Heute angeln wir oberhalb des Kraftwerks Ybbs-Flößenberg. Hier wo wir sind, da ist es ziemlich aufgestaut, liegt daran, dass die Staumauer nur ein paar Meter unterhalb ist. Dieser Teil der Donau gehört zum Reviergut Bersenberg. Der einzige Nachteil an dieser Stelle ist, wir sitzen hier direkt neben der Hauptstraße. Da wir hier heute mit 2 Lizenzen fischen, verwenden wir auch 4 Routen. Hier die erste Route, eine Karpfenroute, auf der ich meist drauf gebe. In diesem Bereich der Donau gibt es wirklich viele große Karpfen. Vielleicht schwimmt einer vorbei. Zum Karpfenangeln bin ich jetzt einige Zeit nicht gekommen. Heute geht's wieder und danach, jetzt im Winter, wird es dann eher weniger sein. Aber auch im Winter haben wir etwas geplant. Der erste Auswurf